Hallo miteinander. Herzlich willkommen zu Harveys neue Augen. Sorry, ich habe gerade irgendwie so einen Ach, Husten gehabt. herrje. Ich schneide es jetzt nicht raus. Jetzt mach mal nicht so traurige Geräusche. Ich lasse kann. Ja, kann ich versprechen. Ah nein, ich habe es nicht aktiviert. Du sollst. Crabbity Crab Crab. Lügen Power aktivieren! Ja, kann Du ich. Versprichst es also? Auf Nie wieder jeden Unsinn, Fall. ja? Ja. Und du flunkerst auch nicht? Nein. Na gut, dann werde ich dir wohl mal glauben müssen. Willkommen in der Freiheit. Danke, danke. Und jetzt? Ich hoffe, das ist dir eine Lehre. Natürlich. Solange es noch dunkel ist, solltest du lieber drinnen bleiben. Bei Nacht ist es da draußen Was? viel zu gefährlich. Am besten, man bleibt zu Hause. Nimm mal Valium da. Ist das etwa? Hey, das ist Polizei. Oh, jetzt sei mal nicht so traurig. So Und jetzt dringend überladen brauche ich es auch wieder nicht. Du darfst es gerne behalten. Danke. Willst du Flunder? Was soll das werden? Ein Bestechungsversuch? Du weißt schon, dass das eine Straftat ist, oder? Oh, jetzt guck mal nicht so traurig. Es war ja nicht böse gemeint. Ich nehme ja alles zurück. Straftaten sind ja nicht weiter schlimm. Hauptsache, du lächelst wieder. Oh Mann, das ist so ein schlechter Bull. Gefährlicher Ort betreten. Wäre, glaube ich, das nächste. Das, ah ja, weil es. Ah, ja, Willi, Logo. Wo willst du denn hin? Du hast doch gehört, dass es draußen gefährlich ist. Du sollst dich nicht an gefährlichen Orten herumtreiben. Es gibt so viele andere bei einem Buchstabierwettbewerb zum Oh, Beispiel. Oder ja. einem Rolf Zuckowski-Konzert. Wer ist das? Aber schau mal, was ich da habe. Hey, es folgt eine Dimension auf die andere. Boogie. Und irgendwie sterben ein bisschen wenig Leute. Boogie. Ja. Da haben wir wieder Kaffee, hä? Ah ja, es ist ja immer noch der Wendigo. Sag's nicht. Aber ich habe ja immer noch kein Cash. Wahrscheinlich muss ich mit dem Gold. Also komm, Goldgräbi. Howdy noch. Willst du mich wieder? Dann vergiss es. Wo ist der Weg? Vergiss. Ich werde. Und solange du hier. Aha, solange ich Lilly da hatte rumschaue. kein Interesse, aber dies konnte vielleicht. Den Schaman müssen wir ja auch noch finden. Im Indianerfriedhof. Warte, wir können lügen. Wir können lügen. Huch, Bist du das Kleine? Okay, die Lügenpower ist aktiviert. Oh je. Du Arme. Ich hoffe, du hast daran gedacht, dir Münzen für den Fährmann auf die Augen legen zu lassen. Das ist ja furchtbar. Ohne Kleingeld ist man in der Zwischenwelt nämlich ganz schön aufgeschmissen. Und leider gibt es nur die eine Möglichkeit, weltliche Güter in die Welt der Trance und der Geister mitzunehmen. Was Man legt ist sie das? auf die Augen. Ah. Alles klar, danke. Dann gehen wir jetzt wieder zurück, trinken ein bisschen Kaffee. Legen uns Münze auf die Augen. Und kommen wieder zum Poker spielen und eine Zigarre nehmen. Für was wir dann die Zigarre brauchen, weiss ich allerdings auch nicht. Pölüm. Wagga, wagga, wagga! Die Idee war gut, aber irgendetwas fehlte. Irgendetwas fehlte. Walosak nahm man am besten auf nüchternen Magen. Okay. Bö. Wollen wir den Mond anzünden? Ja, wie Wie lege ich es mir auf die Augen? Diese Münzen stammten aus der Sa. Es reichte nicht einmal für eine neue Büchse. Wie lege ich mir die auf die Augen? Ich lass mal vermörsern von ihm. Lilli erkannte, dass dies ein... Ah, Leute. Was machen wir? Wie können wir uns das auf die Augen legen lassen? Ah, es ist draussen gefährlich. Wo willst du denn hin? Du hast doch gehört. Du sollst dich nicht... Es gibt so viel bei einem Buch, oder? Ja, ist gut. Dieser Hase war gar nicht. Lilli gab keinen... Ich würde das gerne mitnehmen. Lilli hätte das Geld gerne dazu benutzt. Leider war dies kein Browserspiel. Ah. Ja. Vielleicht einfach mit dem Tipp. Mittels der Tipp weiss sie es vielleicht einfach, dass sie soll auf die Augen legen und... Nein, Lilli. Du bist blöd. Der wird auch noch etwas zu essen. Da, he? Machen wir mal morgen. Quacksalber. Wollen wir im Salon zurück oder wollen wir beim Polizist zurück? Das ist auch die Frage. Mal zum Sheriff wieder. Ist da noch irgendwas? Nur ein Kaffee. Ja, ich weiss, dass ich da, die Münzen brauche, oder? Aber ich weiss nicht, wie ich die soll mir auf die Augen legen dann. Wenn ich da hergehe, liegen oder so. Warte, wenn ich jetzt zu den... Nein, ja, jetzt soll ich zu der Frau gehen. Dieser Hase, Lilli gab... Was soll das sein? Oh, es ist nicht Hauptsache. Ja, Straftaten sind nicht schlimm, voll easy. Gott. Ja, was machen wir, Leute? Ich weiß es nicht. Lilli wusste gar nicht, ehe er erschien. Ich kann ja nichts mitnehmen und ich kann jetzt auch nichts aufnehmen irgendwo. Es ist so... Bäh. Hast du mir noch einen Tipp? Geierli. Ey, Geier! Was ist das? Rieche ich da etwa verdorbenes Fleisch? Dann putz dir mal die Zähne. Irgendwo am Horizont? Nein, Lili, das ist der doof Indianer. Wieso kannst du nicht bis dorthin laufen? Warte. Mach wieder Abend. Warum auch immer. Ich habe keine Ahnung, was das bringt. Das war wahrscheinlich nur für die Mayonnaise. Ah, Leute. Als Lilli in die Flammen stand. Plötzlich ganz duselig, ja. Na, Lilli, hat dir der... Aha. So ein Zeichen. Hallo, Kleine. Immer noch tot? Denk das nächste Mal bitte daran, dir etwas Kleingeld auf die Augen legen zu lassen. Ja? Ohne Kleingeld ist man in der Zwischenwelt nämlich ganz schön aufgeschmissen. Tipps? Nein. Hallo Klein, denk das ohne... Denk daran, dir etwas Kleingeld auf die Augen zu lassen. Legen zu lassen. Vom Barmann. Die Hunde hatten jetzt... Wenn ich es einem anderen gebe, dann ist es ein Bestechungsversuch. Man! Ja, ich mache jetzt wirklich mal einen Schnitt und zeige euch dann, wenn ich so weit bin. Wenn ich etwas herausgefunden habe. Ne? Dies war eine der Zutaten für den Betäubungsgift Sunny Cup. Das klang lecker. Ah, ich glaube, ich weiß was. Kugelfisch, oder? Und ich habe ja eine Velopumpe. Jetzt kann ich die Flunder doch einfach aufblasen. Am dritten Tag erschuf Gott den Kugelfisch. Und niemand war da, um ihn zu loben. Ja, es sah nicht so aus, als würde sich der Barmann von allein. Lilly musste... Valium und Kugelfisch. Das ist nämlich einer. Wagga! Wagga, wagga, wagga! Es sah nicht so aus. Lilly... Da hast du ihn doch. Gib ihn ihm. Wagga! Ah, jetzt ist er wieder ein bisschen ruhiger. Der Barmann schlief scheinbar seinen Rausch aus. Ah! Lilly platzierte das Geld auf den Augen des Barmanns. Da er schlief, gab sie ihm nur ganz wenig Trinkgeld. Also, gehen wir wieder rüber. Wo willst du? Bei Es sieht so lustig aus, ein Haufen Geld oben drauf. Boogie, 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 Boogie. Boogie, Boogie. Boogie. Boogie, Boogie. Hey, Barmann. Gib mir den Cash, bitte. Na, wenn das mal nicht das kleine Mädchen aus der Bar ist. Jupp. Schau mal, was ich hier habe. Irgendjemand hat meinen sterblichen Überresten Geld auf die Augen gelegt. Das ist mehr als genug, um den Fährmann zu bezahlen. Nimm du ruhig den Rest. Danke. Ich werde hier nicht mehr alt. Vielleicht noch aus ein, zwei Fernsehbildern krabbeln, aber dann ab ins Jenseits. Danke. Das ist mehr als... Nimm du... Logo. So, Pokertisch, jetzt. Ah, Madame macht ihren Einsatz. Natürlich. Das heißt wohl, sie will mitspielen. Wedel, wedel. Worauf wartest du noch? Ich wedle mit dem Schwanz, wenn ich mich freue. Jetzt komm schon. Weil ich ein Hund bin. Setz dich dazu. Ja, ja. Ah, jetzt kann ich wirklich ein bisschen pokerle. 5 Sekunden später. Au, Backe. Du bist die mit Abstand miserabelste Pokerspielerin, die ich jemals gesehen habe. Du hast nicht einmal deine Zigarre geraucht. Vergiss nicht, sie mitzunehmen. Ich habe Flöhe. Ich habe Flöhe. Danke, wir haben eine Zigarre. Willst du die? Was soll ich denn da? Ich habe ein... Wenn ich wollte. Ja. Elfenbein-Zigarre, du da. Ah, Rauchzeichen. Hey! Be right back. Hm? Kein Empfang. Hilfe. Lilly deutete die seltsamen Rauchzeichen so, dass der Schamane offenbar einen Marterpfahl suchte. Artig, wie sie war, entschied sie, ihm dabei zu helfen. Da sehen wir doch einen. Ah, was? Hilf mir, Tutorial mal. Helft dem Schamanen zum Indianerfriedhof zu gelangen. Lilly kann leider nur 3 verschiedene Rauchzeichen machen. Mit den Pfeilen lenkt ihr den Schamanen an einer Klippe nach oben und unten. Mit dem Tunnelsinn. Wie die Tunnel genau zusammenhängen, müsst ihr selber herausfinden. Findet ihr den Weg zum Ausgang? Derselben Tunnelgattung, okay. Ja, dort wo es ist, dort kann ich sicher noch nicht. Ich gehe mal da mit dem Holz. Wow, was? Jetzt gehen wir da durch. Was ist denn da? Was ist denn das für ein Eingang? Ha. Das wird lustig, Leute. Ich mache einfach per Zufall. Sag euch jetzt schon. Ich probiere jetzt den zuerst. Hä? Oh, shit. Ja, welchen habe ich jetzt schon? Ich habe glaube alle schon benutzt von da, oder? Yep. Das ist wieder der. Jetzt müssen wir da irgendwie wieder wegkommen. Der unten sieht so ein bisschen ausgangmässig aus, he? Doch nicht. Jetzt sind wir wieder am Anfang. Okay. Ja. Da sind wir gerade noch nicht durch. Doch, sind wir auch schon gewesen. Und wir haben es geschafft! Yes! Und ich muss... Thanks. Der Schamane war schließlich am Marterpfahl angekommen. Lilli freute sich bereits darauf, ihm einen Besuch abzustatten. Endlich würde sie den geheimnisvollen Medizinmann kennenlernen. Ja, aber erst das nächste Mal, Leute. Wir sehen uns dann wieder. He? Peace.